schon in den Startlöchern die Granada Fetza aus Deizisau. Und auch die begrüßen wir. Sie heißen ja Granada Fetza mit einem dreifachen Granada Fetza, Granada Fetza, Granada Fetza. Und wo sind sie? Imarsch für die GUGGE-Musik aus Deizisau, Baden-Württemberg, Landkreis Esslingen.
Granada, Fetza vor Deizisau. Jetzt fragen wir mal eine der jungen Damen, die sich hier gerade noch unterhalten. Wie ist es denn so hier in Lörrach bei der Guggenexplosion? Wunderbar. Kannst du das noch toppen? Wie ist es hier in Lörrach? Spitze. Spitze, okay. Mehr kann man nicht sagen. Okay, ihr wart auch spitze. Herzlichen Dank. Viel Spaß noch zu Lörrach. Das waren Granada-Fetzer, wie gesagt, aus Deizisau. Also in dem Fall Ausmarsch und die nächste Gugge steht schon parat. Die kommt dann aus der Schweiz. Und nicht nur aus der Schweiz, aus dem Kanton Schweiz sogar. Also, Ausmarsch vor der Granada-Fetzer vor Deizisau im Landkreis Esslingen. Wir sagen Adieu zu den Granada-Fetzer von Deizisau.